straffen Wiederaufbauplan für Blatten. Blatten im Lötschental soll in 4 Jahren wieder stehen. Das ist der Fahrplan vom Gemeinderat. Ich tue wöchentlich das eine oder andere Mal vorbeigehen. Das ist auch motivierend, wenn man sieht, wie die Arbeiten sehr gut vorankommen. In Teilen vom alten Dorf soll man in 4 Jahren wieder leben können. Unter anderem im Wiler Weisseried schon in einem Jahr. Es ist nach wie vor noch nicht überall sicher zu arbeiten. Es geht in der ersten Phase darum, das hier abzustossen und den Hang zu sichern. Die Bevölkerung wird bei einer außerordentlichen Gemeindeversammlung über die Pläne informiert. Die Pläne sind hervorragend und was rauskommt, sieht man nachher. Wichtig ist, dass man Visionen hat. Es ist eine Hoffnung da. Eine Hoffnung, dass etwas geht. Ja. Bei der Versammlung hat es Applaus gegeben, wo der Gemeindepräsident den Stand der aktuellen Arbeiten vorgestellt hat. Viele Blattnerinnen und Blattner stehen hinter den Plänen vom Wiederaufbau. Aber es gibt auch kritische Stimmen. Ein paar können sich nicht oder noch nicht vorstellen, in weniger als 5 Jahren wieder zu Blatten zu wohnen. Schwierig. Also ich sage, das ist also sehr schwierig. Wir lassen die machen, die das machen, und dann kommt es sicher gut.